Oh, ich seh nix, holst du's! Bei dem hat gerade jemand ne Krücke abgezogen und eingestellt. Wahrscheinlich, Alter. Ehrenlos, ehrenlose Aktion. Fick dich. Los aber einfach. Wo ist mein Ginger-Öl? Ich bin mein Ginger-Öl, wo ist mein Ginger-Öl? Ja, wer macht das jetzt sauber? Ja, ich mach das sauber, weil der Mann nur inkompetent ist. Nur weil er ein Stück Pick-Up drin liegt. Mit Wasser. Gehst du gleich kotzt oder was? Oh, ich will. Spaß. Hier ist ein Brot. Kommt doch! Wo geht ihr hin? Ich bin Schwecker. Wirft auf! Oh, Junge! Wirft auf mit hochwerfen, Alter! Genau, genau wie ich es mag. Das ist schon mal in der Lage. Ich bin so ziemlich geredet. Ach, ich bin so ganz schön. Ja, du fährst. Ich flach dem pela. Ich bin so ein Busch. Das ist also noch ein klein welches Böller. Fing dich! Das ist ja krank ey! Alter! Dieser Zuckerhelm Wir sind zu Flo gegangen Wir hätten ihn doch fragen können Warum haben wir jetzt Oh, haben wir dich angerufen Telefon Ich hab vorhin auch gesagt, weil ich hier muss Ich hab' noch gesagt, weil ich hier muss Wie war's? Wie ist die jetzt? 3 Kilometer laufen So, dass du die Zeit noch bin Nimm die Zeit bitte Nimm bitte wasch auf Ihre Bappe Nimm die Zeit bitte Nimm die Zeit bitte Von Böder drauf nach Zünde Jo Von Böder von Böder Von Böder von Böder Oh, Mann, was? Darf ich gehen mal voll vorher Ah Ah, nicht hier, oder? Nein, hier nicht Hier ist der Fritz Hier wohnt der Fritz Hier wohnt der Fritz Da fang's auf Da fang's auf Ich hab' ein Fahrrad zu Da fang's auf Hier ist der Ehrer Ich hab' ein Fahrrad zu Ich hab' ein Fahrrad zu Da fang' allein Du kannst nichts zuziehen Das an Ja, aber Digga, hör' auf hochzuwerfen Bitte die Tasche einfach nehmen Ja, okay, weil du bitte gesagt hast Ja, Ehrenmann Irgendwann An meinem Geburtstag schrappst du den ganzen Scheiß, Alter Ja, auf Hätten wir den lieber den Roller mitgenommen, aber der ist mit der Reparaturwahl eben 4-2-3-5 gestrugert Ey, da mach' mal den Böder an Aber werfen runter, ja? Nicht irgendwie hoch in die Luft, das ist scheiße Dann gibt's laut drin, schnell Ja, trotzdem, aber Jetzt nicht so hochwerfen, dass er wieder zu uns runter kommt, so weißt du Da kommt ein Auto Nein Nein, ich geh gar nicht Takt hinten dran Das ist ein Feuer Wir brauchen seinen Takt, dann können wir jetzt zu Timo fahren Bauer sucht Frau Bauer sucht Frau Bauer sucht Frau, ganz genau Typisch Nichts Jogger Was für eine Beerdigung, Junge Bruder Die Box ist weg Das ist eine Beerdigung Ja, dann holen wir die Ja, wie denn? Indem wir hinlaufen Ja, dann lauf jetzt, komm Nein, zählen wir wieder an jetzt Ja, dann lauf doch jetzt Ja, dann lauf doch jetzt Zählen wir mal an Ja, mach' ich bin so neu Ich lauf immer Wie beim Zimmer Wir fahren mal den Berg runter, Bruder Wir werden das Ding anbieten Ja, mach' ich Geh' doch nicht so nah dran mit der Lunde Okay, mach' ich ja so Geh' doch nicht so nah dran mit der Lunde Okay, mach' ich ja so Ich bin mit der Lunde Aber Ja, ich glaub' es gibt ein Feuer am Arsch, ey Nein, mein Feuer Achja, jetzt ist es zugegen Jetzt hat er es zugegen Schöner Knoll Alle werden wach Jetzt mach' mal deine an Ich halt' ich mach' an Ich mach' an Halt' noch Die Ehre Die Knoll ist runtergeflogen Geh' vielleicht noch an Kannst du es nicht Wann ich inkommen? Nein, ich mach' Oh, ich seh' nix Oh, ich seh' nix Oh, ich seh' nix Oh, ich seh' nix Wo wartest du hier denn? Direkt hier Hier, direkt hier Hier, die Seite hat du dir Junge, viel Spaß Hör auf, auf zu werfen Knaller, maler Nein, hör auf, hör auf Stückdrech Ja, Alter Das war nie passiert. Felt aber einfach rausgefallen. Einsame Spitze. Genau, wieder in der Aufschlitzung. Was passiert denn jetzt gleich? Na nein, ich meine, was ist jetzt gleich passiert? Was ist cool? Mit David. Lange Nuse. Da springt den Pool rein. Sind wir mal gespannt. Ich auch. Kann der Safe sehen, dass die Anwohner hier? Die Poliziere. Ne, ich hab die Haul gerade rausgekommen. Da steht der besagte Pool. Oh, es hat da oben in der Ferne. Oh, ist da oben in der Ferne? Da ist auch... Ne, mach, hier. Es darf keiner gehen. Alter. Der ist so krank. Der erfrischt. Oh, Junge. Das ist... Das ist ja wieder mal... Der ist weg, Digga. Puh. Alter. Puh. Das war... schlecht. Oh, Junge. Einfach nur schön. Ach, der Typ. Bisschen frisch, oder? Eine frische Frise. Da brauchst du Handtuch. Was ich hab, ist was Großes. Das ist so kalt. Meine Eier sind so klein geworden durch die Kälter, Alter. Die Stumpf ist saug, ey. Hatte überhaupt schon mal Eier? Nein. Ich hab mehr Eier als große. Hoffentlich auch einen neuen Schuh. Wuh. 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 Junge, du bist ja komplett nass an der Hose. I'm struggling. Er ist sehr fasziniert von diesen Brunnen. Okay. Ich glaub, überall sieht das selber auf mich. Wie war nur in der roten Mase. Dieser Wille einfach. Dieser Wille einfach. Dieser Wille einfach. Hohoho. So. Mir ist auch grade ein bisschen hilf mir. Real life. RTL, jetzt sind meine Bruder in eine neue Sendung. David und Leona werden... Die schreiten. Hör mal gucken jetzt. Hey, ich film's noch. Film noch da. Hä? Wie noch da? Film noch zu dir, guck mal. Nein, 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 nein. Das kommt jetzt. Hey, ich film's da. Mach du. Mach du. Mach du. Mach du. Mach du. Hinter der Stadtreinigung. Moment. Das ist einfach... ein fucking Essay. Ja, Junge. Die Matthias sind gar nicht immer so. Jetzt muss ich Matthias sagen. Schau da. Da vorne. Der Digga macht die Kamera ab. Wie ist das da hinten? Moment. Man erkennt's nicht. Man erkennt's nicht. Schade. Warte. Ja. Nein, nein. Du sollst einfach nur da sein, weil die Leute wollen ja rein und kommen auch mehr rein und kommen auch mehr rein und kommen. Dann sind wir da raus. Dann haben wir heute was halt. Ja. Jetzt ist es noch. Okay. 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 Danke, Leute. Alter, ich fühle mich so beobachtet jetzt Matthias. Wie doch die Digga. Jetzt hab ich so einen Platz aufgerufen. Was ist das? Ich bin fertig. Ja, ich bin jetzt fertig. Also, das war mein Geburtstagsdruck. Schau Leute. Schau Leute. Schau Leute. Bei dem hat gerade jemand eine Krücke abgezogen und eingestellt. Wahrscheinlich, Alter. Ehrenlos. Ehrenlose Aktion. Ich geh nicht. Ich geh nicht. Spacko. Digga, du. Spacko, Alter. Oh Gott. Uh. Nee, fick dich, Alter. Nee, ich schätze dich ein. Hör auf. Komm her, Digga. Ich krieg schon eine. Auf die Mütze. Komm her. Fick dich. Auf die Mütze. Auf die Mütze. Auf weg zu rennen. Fick dich doch. Da ist es ein ernst. Ja, ja. Er drückt dich vor einen schwarzen Web Battle. Was soll das, hä? Fick dich. Das ist kein wahrer Hiphopper. Ja. So, es war eine Krücke. Schaut ihn euch an. Schaut ihn euch an. Schuhloser, Alter Mann. Boah, Alter Mann hat seine Schuhe wieder und seine Müdigkeit. Ja. Jawohl. Ach, naja. Also hier auf dieses Dach habe ich mal ein Schild gelegt. Und das ist tatsächlich immer noch da. Hm, naja. Ich lauf dann mal los. Was ist denn hier für eine Assi-Gegend, ey? Das sieht doch schlimm aus. Ja. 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 Ja.